Bushaltestelle, Bushaltestelle. Bevor du wieder ausgibst. Ja, aber nicht doch. War zumindest nicht der Postbote. Oh, Buam. Möchtest du was? Ja, komm, wir gehen um. Offroad. Wir fahren einen kleinen Umweg durch die Wüste. Die Deppen umgehen. Ja, wenn wir die sehen, dann drehen die durch. Ja, das. Alla, festhalten. Ich komm jetzt. Mit dem nachtbösen Bus. Okay, Leute, back in Pala. Wer hat Missionen? Was hat die Faust? Jemanden finden, der Medikamente besorgen kann. Warum? Brauch ich keine. Drogen hab ich noch genug. Aber einen Job brauch ich. Zwecks den Moneten. Hey, Jemnigo. Der Yusuf, höchstpersönlich. Gibt einen Grund zum Lachen, oder wie? Ich kenne dich nicht, Mann. Alles cool. Hey, ganz ruhig. Lachst du noch? Nimmer, oder? Da darf man einfach gehen. Also jobmäßig hätten Sie was. Nein, du bist weg. Kleinen Moment. Ich habe meine Befehle. Ihre Waffen bitte. Er hat seine Befehle, ja. Der Fummelbruder. Pass auf, ist Männer im roten Bezirk. Habt ihr einen Job für mich? Er hängt auf der Couch. Oh, wen haben wir denn hier? Der Kerl, der für jeden arbeitet. Schluss damit. Warum Schluss damit? Diese Sache mit der UFLL dauert nun schon ziemlich lange. Beide Seiten sind dran gewöhnt. Jeder weiß, worum es geht. Aber ich habe eine Vision. Der große Mann, Major Tambossa, hat selbst gesagt: Die APR ist jetzt stark wie nie, dank Ihnen, mein Freund. Wir können was verändern. Zerstören Sie die UFLL im Norden endgültig. Eine Fraktion, ein Anführer. Verstehen Sie, was ich sage? Gakumba muss sterben. Gakumba? Das ist Ihr Job. Natürlich mein Job. Er ist in seiner Hütte oben in Tabamoleza, denkt, sie sei versteckt, aber ich kenne den Weg. Folg einfach dem Fluss und nimm den Pfad hoch nach Gorka Falls. Gorka Falls, da war ich schon mal. Wenn du fertig bist, kommst du zurück, dann stoßen wir drauf an. Hier. Es gibt noch mehr. Das ist ein sehr reiches Land und bald ist es unser Land. Also, Kumpel, bin ich wählerisch. Wer zahlt, für den arbeite ich. Ist gut, er kann gehen. Also, Kumpel, kleiner Tipp von mir. Putz einmal. Gakumba töten. Aha. Ist halt fällig. Aber der Joscha hat bestimmt eine bessere Idee. Also keine bessere, sondern eine umständlichere. Ja, Chip, derf ich bitten? Kein Ja, Chip? Komisch. Skoka Falls, do drum. Was sagst denn? Eine Busfahrt oder eine Fahrt mit dem Boot? Also in dem Fall hätt ich gesagt mit dem Boot, oder? Nördlich. Aber meine Granaten sind aa net gut. Vorbei, treff ich schon bei euch, oder? Irgendwo stolpert schon drüber. Eine Bootsfahrt in den Norden. Speit einmal. Wenn ich schon dran denk. Oh Gott. Eine Brücke, hat beides nix gut. Die Frage. Gas geben oder ballern? Gib Gas. Vielleicht sehen se mich gar nicht. Pass auf, der Diamant. Der war da irgendwo ringsum, gell? Da komm ich nicht her. So, da vorn war das Fischerdorf. Das heißt doch irgendwie die Tiger Shark Nummer. Scheiße, da komm ich nicht raus. An der Stelle muss ein bisschen rabiat werden. Hey, Kumpel. Nicht mit mir. Nicht dort und nicht hier. Ja, Mann, wie schaut's aus? Hat der Blut gespendet? Eine Blutspende für den guten Zweck. Ab und zu muss das sein. Und wir fahren weiter mit dem Boot. Die große Brücke. Und da vorne kommt ein Dorf schön. Da linken Seite. Welcher Depp war das? Ja, sie hängen da rum, schön. Moment. Geht schon mal gut los. Halt durch, ich komme! Aufpassen, Doc. Keine Ahnung, wo das herkam. Okay, Finger weg von den Toten. Ich bin getroffen! Das is ein Leichenschänder. Also bevor ich bei Coca Vault bin, bin ich blank, wenn's weitergeht. Bin schon unterwegs! Wer ist unterwegs? Unterwegs auf Scheißhaus? Mir wurscht. Ja, und die roten Fertel? Der ist verunglückt. Im Eifer des Gefechts. Coca Vault. Wo war denn das? Da vorn. Ich sag mal, ich lauf am Fluss entlang. Onkel Gakumba, ich komm jetzt. Die Kugel im Genick, die dumme Sau. Ich glaub, der war mal ein bissel sauer, weil ich ihm sein Buch gestohlen hab. Das legendäre Coca Vault. Du, wart einmal. Da drüben auf der Brück. Voll muss er, der Depp. Ja, Freunde, wundert mich selber. Aber ich hab dran gedacht. Coca Vault. Die eine Bruchbude. Das rote Käppchen. Spendet sein Blut. Der Johnny Boy ist weggeflogen. Wie schaut's aus? Noch jemand Todessehnsucht? Dann soll er sich vorstellen. Gakumba, ich bin da zum Abrechnen. Meine Rechenmaschine hab ich schon dabei. Tucker Falls. Also da vorn. Mit dem Beamten da drum. Der dort den Berg rauf. Da vielleicht nochmal eine Bergwanderung, gell? So, nochmal speichern, gell? Höchstwahrscheinlich geht der wieder nach hinten los. Her, du, ha, mit dem Marsch. Halt du, hau mich, du. Der wollt mich vollkacken. Onkel Gakumba. Wie schaut's aus mit den zwei? Ich weiß, er ist hier. Scheiße, er kommt. Ich weiß, dass er kommt. Ich sollte gehen, ich sollte rennen, nein. Nein. Wer quatscht da? Sieh dich. Sieh dich einfach. Ist denn ein Grund zum Flüstern? Scheiße! Na komm, du Schwein! Komm! Sch, leise, leise, leise. Wenn er dich nicht hört. Das Schwein komme! Wo ist das Schwein? An den Captain, den Sergeant, den Chief, den... Nein. Den Captain, den Chief, den Sergeant, den... Der da drüben, oder wie? Position halten. Kein Schritt mehr! Du bist umzingelt! Du bist umzingelt! Ich bin umzingelt? Oh Gott, wir sind umzingelt. Was soll ich tun? Ich brauche Hilfe. Bitte. Wo ist der Depp? Wenn ich dumm marschier, dann geht's rund, oder? Den hat den großen Rottermann, ja? Nochmal speichern. Und du hast da Gakumba, oder wie? Ich such, ja. Scheiß drauf, nur Wind. Hey, was ist denn mit dir los? Hol lieber Bier. Bier. Beschissen. Los, rein da! Los! Nein, wir bleiben hier! Wir werden angegriffen! Der Kampf ist da! Deckung, komm schon! Scheiße! Mach schon los! Das ist die Wirkung des Tarnanzugs, oder wie? Wie schaut's aus, möchtest du wissen? Immer du. Was bringt er? Wie ein Frosch. Hey, nicht schießen! Oh, pass doch auf! Hey, nein, nein, nein! Was hat er? Nein! Ja, das. Aber gleich K.o. Skurcz, hoor jy my? Skurcz en bly weg. Ich hab grad noch e Spritzen, schön. Also Spritzen braucht er gar nicht mehr. Braucht en Leichenkuchen. Da ist immer Gakumba. War das deine Leibgarde? Die haben die flachgelegt. Also, der ist bestimmt hier. Warum sitzen wir hier fest? Spritzen. Gleich unni eine, Pfeifer. Aber Freunde, hat gescheppert. Mir hat der Tisch eingehaut. Ich hab ihn verloren. Wo hast du ihn zuletzt gesehen? Also, gehabt hab ich ihn schon. Was los? Mensch, komm schon. Okay, er hat Glück. Aber ich habe auch Glück. Er lebt noch. Und ich lebe noch. Aber er wird sterben. Und zwar heute. Scheiße! Du Heiliger! Die Beine, die do liegen. Da ist er gesprungen. Der Volldepp. Pass auf, die letzte Spritzen. Nochmal speichern. Und jetzt kassieren wir ab. Los et net, Mann! Los et net! Ja, komm, boah. Die Sau ist hie. Aha, da liegt er. Er ertrinkt im eigenen Blut. Scheiße, ein Angriff! Aber ich will doch mal haben. Scheiße, kommt jeder her. Trifft die gut. Komm, ein bisschen Geduld. Weiter geht's. Moment, einrenken. Shit, shit! Muss einmal sein. Hier, der sucht nirgendwo. Wo ist er? Er muss hier sein. Sehr fix, wo kommen die alle her? Hey, da war er. Mein Ruf gesteigert? Nicht ernst? Ich muss hier raus. Jetzt schon? Ich weiß, er ist hier. Scheiße, er kommt. Ich weiß, dass er kommt. Ich sollte gehen, ich sollte. Der Fehler in der Matrix. Nein, nicht weg. Ek het vinnig hulp nodig, ek kan hom nie terughou nie. Drüben haben sie angegriffen. Woza lapha! Ngidinga usizo! Bumm, Granaten. Zur Verdauung. Wer noch nicht? Was machen wir? Vergiss es, Mann! Komm zurück! Komm zurück! Der schmeißt Granaten da rein. Was ist los? Er muss hier sein. War die Granaten von mir oder von ihm? Schmeißt der da Granaten rein, kann nicht sein. Komm, ich bin fort. Scheiße, da ist er! Hey, ruhig! Auf und davon. Der kommt mal. Die dumme Sau. Was sagt der? Ich bin getroffen! Du Depp. Deckung! Sanitäter! Bumm, ich hau ab. Lieber so bleihaltig. Wo hast du ihn zuletzt gesehen? Was ist denn der Plan? Aus gar keinem Fall fliehen. Wir fliehen. Wohin, ist wurscht, oder? Hauptsache weg da. Jawohl. Ein Rettungsboot. Jo, Chip? Oluwagembi hier, der Reporter aus der Bar. Hören Sie, die Lage hat sich geändert und ich denke, das betrifft uns beide. Ich muss mit Ihnen sprechen. Bitte, können wir uns im Holzlager außerhalb der Stadt treffen? Dort stört uns keiner. Ein Date im Holzlager, hey, ihr Schlingel, ihr. Wo is des Bumskammerl? Vorbei, liegt am Weg. Ungefähr.